Sarah, wir wären wieder da und zwar mit dem geklauten Witz. Jawohl, und heute Genau, bin ich der Rechtsanwalt und du der Ehemann. Rechtsanwalt und Ehemann, jawohl. Scheidungsrechtsanwalt. Ja, Scheidungsrecht. Ist gut? Jawohl, genau. Also, du hast bei mir ins Büro gekommen, hast einen Termin. Gut, wir haben einen Termin. Grüezi wohl, Herr Meier. Ja, grüezi wohl. Sie, ich käme zu Ihnen. Ja, ich möchte mich, wissen Sie, ich würde mich gerne scheiden lassen. Aha, scheiden lassen. Ja, wissen Sie, mit meiner Frau, ja, wir sind schon ständig immer am Streiten und am Streiten und am Kifeln und am Streiten. Okay. Ja. Mögen Sie sich dann noch erinnern, wenn Sie dann das erste Mal so einen Streit gehabt haben? Ja, ganz klar. Ja? Das war am Hochzeit gsi. Ja. Die hat unbedingt aufs Hochzeitsfoto wollen. Nein.